Hallo miteinander, herzlich willkommen zum Greener Gaming Let's Play Together Minecraft mit dem Krigi, wie man es gehört hat. Ja, wie man es gehört hat, ist wahrscheinlich so ein typischer Anfang mit dem Krigi, einfach, ja, egal. Ist meistens so, da steht er und ja, gerade wieder ein Part, er lässt sein Zeug immer fallen, so wie so braunes Zeug zum Beispiel dort, in dem Fall jetzt, ich will da nicht auf Details eingehen und jetzt haut er ab, weil er sich vor den Tatsachen will drücken, egal. Man möchte jetzt da weiter, und er kommt wieder und hat da wieder seinen Creeper-Skin aufgesetzt wie vorher und wir nähern dem und jetzt sind wir wieder vorbei. Ich würde sagen, wir bauen an dieser Kuppel weiter. Wenn ich einen Pickaxe hätte, würde es schneller gehen, aber ich habe keine, darum mache ich es von Hand, mache ich nicht, weil es geht viel zu lang, habe ich gemerkt, nachdem dass ich einen Kiesblock abgebaut habe. Darum gehe ich jetzt zurück in die Base und hole mir ein bisschen Eisen. David. Was? Ah, du bist auch da? Scheiße. Scheiße. Das Egal. Ja, nicht. Ja. Hallo zusammen, ich bin auch da. Ja. Egal, also was machen wir? Läuft's bei dir? Oder läuft's bei dir? Das ist doch ein geiler Zugang, den sieht man nicht. Und dann kommt man da und dann macht man so und dann macht man so und Also, ja. Also. Ganz ruhig, Hugo. 5 XL Beats. Das ist jetzt eben gut, dass ich ein bisschen mehr verschiedene differenzierte Musik habe in der Playlist, kommt immer das Gleiche und die habe ich langsam so in- und auswendig kennt, ihr wahrscheinlich auch. Also nicht du, wo du jetzt das Let's Play zum ersten Mal schaust, ich meine die anderen, die schon lange schauen, weißt du? Nicht du, die anderen. Also du auch, aber ich meine jetzt, ja, keine Ahnung, es ist noch schwer, so sich auszudrücken, wenn man ja mit verschiedenen Leuten reden will, du Person. Du Person heisst zweite Person Singular, aber egal. Ja, aber sonst ist es ja, egal. ganz ruhig. Ja, Krigi, sonst lass es einfach. Sonst kannst du ja einfach mal. Sonst können wir einfach ein bisschen schneller oder so, keine Ahnung. So ein bisschen. Ja, alles gut. Ja, easy. Eben, im letzten Part habe ich noch erwähnt, wir sind jetzt, also der letzte Part war gerade vor dem Part gewesen, logischerweise oder nicht logischerweise, auf jeden Fall ist es so gewesen. Es entspricht der Tatsache, dass es so war und darum erwähne ich es auch. Und da habe ich ganz am Schluss erwähnt, da mit dem Französisch, dass da ein bisschen mühsam ist, so mit den, ja, so Französisch, ja. Und, also Englisch geht ja noch, aber Französisch. Darum könnten wir jetzt da gerade mal ein Das ist bisschen gut austesten. Wir könnten ja mal so ein französisches Let's Play machen. Weißt du, so Bonjour, Mesdames et Messieurs. Nein, ich Nein, bin's. Messieurs, Ich Messieurs. Nein, nein, also ich kann natürlich, ja, was machst du wieder? Ich kann natürlich auch, ich kann natürlich schon so Französisch reden, dass es nicht so tönt, wie wenn ein Schweizer würd Tee kochen. Aber ja. Ich muss ein bisschen Spannung reinbringen. Also, what the fuck? Ja, egal. Und, aber einfach, ja, Was ist? Was ist nicht? Also, eigentlich Ja, ist ich zum Also eigentlich die komplette Existenz von Beispiel. allem Sein ist und alles, was nicht existiert, ist eigentlich nicht, wenn man es so betrachtet. Aber theoretisch könnte man es auch von einer anderen Seite betrachten und dann wäre eigentlich auch da, was nicht ist, Kannst du mich etwas. Was? Eben, also machen Kannst du wir mich teleportieren? Ach du Krigi. Ach. 5. Hä, bist du gar nicht auf dem Server? Ach, jetzt, aha, jetzt muss ich das noch so schreiben. Jetzt. Doch. Ah, jetzt. Ja, Ist nicht gegangen vorher. Das hätte ich nicht erkannt. Aber egal. Okay, halt nicht. Ja, jetzt ist es gegangen. Also auf jeden Fall, ja, es wird wieder Nacht, aber es ist egal, wir sind da Nein, halt geschützt. Doch, was, okay, der halt nicht. Sie hat dich schon lange teleportiert, Krigi. Aha. Das heisst, man sieht Das wird jetzt ziemlich scheiße tönen, wenn ich dazu singe, weil die Stimme nicht so ist, also ein bisschen versetzt und es nimmt dann sehr scheiße, wenn ich da etwas singe, aber egal. Und das ist jetzt eben ganz klar Insane Legs, das würde ich ja nicht kennen. Also, jetzt können wir ja mal ein bisschen Französisch, so, weißt du, so Französisch, ich meine, theoretisch hätten wir das können, weil wir haben jetzt in der Schule 4 Jahre Französisch gehabt, weißt du, 4 Jahre! Einfach Französisch und ich habe noch Französisch so Conversation Also und so. eigentlich müssten wir jetzt da mega gut Eben, weißt du, jetzt müsstest du ja am besten können, theoretisch. Also ich gehe nachher noch weiterführende Schule 4 Jahre und habe Schwerpunkt, also Akzentfach moderne Sprache und das Ganze noch Immersion. Darum, ja, werde ich wahrscheinlich noch ein bisschen mehr Französisch lernen, aber theoretisch, so für den Krieg sein Niveau, kann man es jetzt theoretisch am besten, weißt du? Gerade so in der Endphase von der Abschlussprüfung und so, APs, oder? Ja, danke. Also, was ist da wieder für komische Musik, die huere geil ist? Ich seh dich. Ich seh. Man könnte da so ein Spiel machen. Ich sehe etwas, was du nicht siehst, und es ist Find ich braun. auch. Also ich finde die Musik hure cool. Ja, ich auch. Aber du hörst sie ja gar nicht im Moment, aber ja, egal. Also ich finde die Musik cool. Also die in den Let's Nein, Plays? ich höre sie nicht. Ja, das ist, glaube ich, Ruski-Style oder Oh. so, keine Ahnung, egal. Also die, also ich höre, Komisch. kenne ich nicht. Wow. Nein, das ist nur so das Lied, das so heisst. Also ja, Hat mir egal. schon gedacht, also ich, Was? Sorry, Hast du etwas gesagt? Nichts. Ja, nur, es hat nur so getönt, als hättest du mich unterbrochen, aber ich bin mir nicht sicher, aber egal. Ich habe es versucht. Eben, machen wir jetzt endlich mal Französisch. Ja, Ja, kannst du Also- also, hey, den ganzen Part haben wir ja nur aufgenommen, um Französisch zu reden, damit sich alle fragen, wieso dass wir so Französisch ich reden. bin auf dem Server, ich bin auf der Welt. Nein, wirklich. Jetzt hätte ich Diamanten gehabt. Da ist mir jetzt ganz neu, weil ich habe immer gemeint, wenn man ein Let's Play macht, Also ich dann bin nur so. wenn man ein Let's Play macht, ein Minecraft Let's Play, ist man gar nicht im Minecraft drin, sondern einfach sonst irgendwo. Dass man dann auch wirklich im Minecraft und auf dem Server ist, bei einem Multiplayer Let's Play, hätte ich jetzt nie erwartet. Aber wenn du das sagst, aber ja, egal. Nein, ich weiß nicht, vielleicht ist es für ein paar Zuschauer ein bisschen zu viel Ironie, nicht Inorie. Noch einmal. Ja, du bist auch ein bisschen Inorie, du. Sag ich, aber du lässt mir ja nicht zu, aber egal, auf jeden Fall. Je pense que vous pouvez faire le Let's Play en français, hein? Nein, je pense, nun. Du machst auch gut, Kriegi. Nö. Eben, versuch jetzt da, was du wollte sagen, mal. Also eigentlich kann ich mega gut. Ich kann eben eigentlich. Ich hab Gott vermissen. Weißt du, das Krasseste ist noch, ich habe im Franz eigentlich noch einen guten Schnitt, so 5er habe ich im Zeugnis. Aber weißt du, so. Aber ich kann es trotzdem nicht. Aber ja, ich meine, das ist ja. Hä? Ah, da interessiert ja niemand, aber ja, egal. Aber auf Englisch könnte man es machen, das wäre einfach. Oder auf Italienisch, aber was komisch ist, im Italienisch. What the hell? Machen. Was ist? Italienisch ist gut, oder was hast du gesagt? Hey, Englisch. Englisch? Ja, easy Englisch. Also. Wo ist jetzt meine Schublade? Englisch, komm, mach. Let's go! So, now we are here in our new department. And I don't think so that we are gonna build something really useful in here. I just think we're gonna make it like it's not gonna stay long here. I think we're not gonna do anything with this stupid room. It's just senseless, and I think it's not very good if I make a Let's Play Together without a Let's Play Together buddy. But it's not even planned. It wasn't planned by me, so it isn't. It is accidentally not like it should be. And now that we are No. here, we could imagine that the people who watch this Let's Play maybe don't understand it because they are from the Schweiz, from the Schweizerland. Yes. And there are lots of different Yes, that's really. Oh my God. lots of different Kinds Hey, of English speaking people. Hey, you Joe. Lots of different English speaking people, like the Swiss guy who speaks English like me now. He speaks English like this, huh? I am from Switzerland, huh? Yes. Or the British guy, he I'm spells behind you. He pronounces everything quite different from the American one. It's just the A's and the I's and so on are just not like. And the American one, it's Can you just see me? How's it going? It's just another world, and I think Hey. no, American is quite different to make. Even if I was in the USA and Canada for a few weeks this summer, but it actually improved my English a bit, but not as much as it Hey, could why- improve. Und ja, es wäre vielleicht gescheiter, wenn wir wieder mal wieder Schweizerdeutsch reden, weil die, die nicht gut Englisch können. Ja, ich würde nicht. Egal. Hey, siehst du mich? Jo, ich Siehst du sehe mich? Dich. What the fuck? Ja, ich sehe dich. Und ich bin Hey, rausgegangen. What the... Hey, nein, Creeper. Nein, da kannst du mir jetzt nicht antun. Puh. Puh, zum Glück bin ich im Wo Wasser Creeper? gewesen. Ja, da, Ich seh gar nicht. ich bin rausgefallen, weißt du, darum habe ich ja Der "What the fuck" Creeper. Gesagt. Ah, der, aber der ist noch. Der ist noch explodiert, ja genau, das sag ich auch. What the fuck? What the fuck? What the fuck? La gente está medio loca. What the fuck? Nein, egal. Fuck. Da könnte jetzt gesperrt werden von Sopa oder so. Weil wir da. Ja, nein, egal. Ich könnte. Weißt du, was ich sagen? Oh, what the fuck? Nein, du hast etwas sagen, habe ich das Gefühl. Nichts, ich bin jetzt im Fall vom Server. Ja, ich weiß, ich habe dich sogar gesehen vorher. Und es Vom läuft. Server. Und ich habe sogar jetzt. Ja, das ist easy, dann kannst du den Raum noch ein bisschen vergrößern. Es läuft sogar. Weißt du, die ganze Zeit während dem Let's Play ist es Nacht, habe ich das Aha, Gefühl. nein, Immer. ich kann Kisten. Ich kann nichts rausnehmen aus der Kiste. Aber, Ah doch, jetzt geht's. Ja komm, egal. Aber schaut euch das an. Ich meine, das ist Minecraft. Hörst du da hinten? Nein, wieso geht's schon wieder raus? Egal. Wo bist du? Krigi, wo dir. Bist du? Ach, wieso geht's jetzt schon wieder nicht? Das geht nicht. Ach, ich schreibe es immer irgendwie falsch. Oder es erkennt der Benutzer nicht. Bö. What Was the? machst Was habe ich jetzt? du? Ich bin bei dir. Und ihr müsst mir nicht in den Kommentar schreiben, was ich falsch gemacht habe. Ich werde es nachher anschauen und dann weiss ich es nachher. Also nur weil ich es jetzt nicht weiss. Ja, so, ja, ist gut. Also gut. Du kannst da noch ein bisschen ausheben, wenn es dir nicht unrecht wäre. Jetzt Also, ist sogar der. Nein, eigentlich ist der Part eh gleich fertig, also von dem her ist es nicht so wichtig. Also kannst du mir eine Spitzhacke geben? Spitzhacke. Kannst Ja, ich du habe mir nur eine. Spitzhacke Ich habe nur eine. Ich kann jetzt nicht einfach kurz. Ich bin nachher wieder weg. Komisch, Was? ja, du kannst, Ja, ja, bis hier du kannst, ja, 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 du kannst, ja. Ist gut. Ich gebe dir ein bisschen Stone. Ja, ich kann. Nein. Ihre Kisten. Nein, egal, du machst einfach Ja, gar ich habe Stein. Cobblestone habe ich. nichts. Aber Cobblestone brauchen wir nicht. Wir brauchen kein Cobblestone Ich mache da. Einfach gar nichts. Ja, das ist besser. Aber nein, Ja, doch. Ja, für eine Spitzhacke vielleicht. Aber versuchen wir es jetzt Die mal auf Eisen habe ich, also Schau, sonst versuchen wir muss es ich noch jetzt. Kisten Ja, versuchen wir es jetzt mal auf Französisch. Da hast du keine Chance im Fall. Versuch mal nur. Nein, ich meine wirklich, wenn du dich Nein. da willst ausdrücken. Hey, hör. Ja, ich. Ja. Ja, ich eben auch ja. Weißt du, ich ja, du nein, aber eben, ja halt, ja. Ich, er, sie, ja, du nein. Oder auch nicht. Und der Part ist gleich fertig, Leute. Dann würde ich mal sagen, ciao zusammen, bis in einem anderen Part. Krigi, Verabschiedung. Genau. Ja, tschüss zusammen. Ja. Bis in einem anderen Let's Play.